Dafür haben wir da Eisen bis zum Abwinken. Und da Nein. komme ich nicht weiter. Schön. Weißt du, du findest so viel Iron Ore. Du meinst Silber? Ja, genau, Silber. Und du hast aber so wenig Silberbarren Ich weiß. in deiner Truhe. Ich müsste sie schmelzen. Ja, wäre mal was Schönes. Würde ich sehr bevorzugen, wenn du dieses Täten tust. Getäten tut. Oh, Getäten tuten. Was ist da hinten? Ui, ein Esse. Lager. Lager der Mor. Esse. Esen. Ich hoffe jedenfalls. Kannst du verkaufen. Alte Lagerware. Ja, wahrscheinlich hat es da so Höhlenkarotten drin. Höhlenrüebli. Das sind meine Lieblingsrüebli. Alt und verdorrt. So. Und jetzt. Oh, Oh. Bam. Aquamarin. Und ein Ruder? Was denn Ruder? Oder was war das? Wo ist der Lead Name Rod. gewesen? Oh, It's incredibly heavy. Und Aquamarin. Günther can tell you more about this. Günther, ja. Und Hartholz. Nice. Das ist schön. Jetzt muss ich immer noch einen Ausweg finden aus dem scheiß Loch. Und es hat kein Rüebli drin gehabt. Ich kann nicht essen. Komm schon. Stecke. Los. Ja, echt. Appear. Do it. I know you want it. Da. Hey, hast du was toll gesehen? Yay, neuer Lift. Hat's da noch irgendwas Gescheites? Irgendwie nicht so, hä? So. Komm da rein. Ja, ich glaube so, die fliegenden Viecher, das ist das Mieseste, was es gibt. Da, Matsch. Einmal Matsch, bitteschön. Da haben sie. Darf denn noch was sein? So. Wow. Ja, acht auf dein Leben. Ja, ich hätt noch das Ding aufsammeln. Sterbe dir bitte mal. Die sind auf dem High Level. Ja, echt. Inventory full. Ne. Doch. Das ist das Blödeste, was es bei Spielen gibt, ey. Inventory full. Sap brauche ich jetzt nicht. Und das kann ich essen. Jesus! Winterroot. Nom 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 nom. Ich habe Dwarf Scroll 3, a yellow scroll parchment filled with dwarven scripts. This one's tied with a blue rope. Ja, was mache ich jetzt mit dem Ding? Lesen. Gehen wir mal zum Günther. Oh, der Günther, der ist schon ein toller Typ. Ja, der Günther. Boah, ist jetzt schon etwas frisch bei mir im Zimmer geworden. Also nein. Kannst du mal kurz spielen? Ich will was trinken. Ne? Sehe ich nicht ein. Hätten wir über Teamviewer machen müssen. Ja, Hätte ich auch spielen können. Wobei, ich trau dir nicht. Ja, da hätte ich dich die ganze Zeit behindert. So, pop, einfach mal die Maus weggeschlagen. So, Günther. Zeig mir mal, was es mit der Dwarven Scroll auf sich hat. Günther? Ah nein, das ist nicht der Günther, das ist der andere Typ. Ups. Ich habe es ihm geschenkt. Das habe ich nicht wollen. Well, shit. Naja. Es ist zu, wenn hat's offen? 8 bis 6. Puh. Oh. Ja, dann gehen wir halt wieder heim. Nützt ja nichts, ne? Ja, nützt nix. Weißt du, eigentlich sollte ich flutschnass sein, wenn ich die ganze Zeit im Regen rumlatsche. Ah, Quatsch. Quatsch. An mir perlt das Wasser ab. Ich bin wasserresistent. Ich wollte gerade sagen. Bist auch voll fettig, weil du eh nie duschen gehst. Alter. Oh Mann. Das Logik. Oh Gott. Oh, zweimal Jam. Oder einmal Jam und einmal Eaglights. Pickled Tomato. Oh, geil. Weißt du, Ja. hätte jetzt aus Tomaten nicht irgendwie Ketchup können machen oder so? Ja, das wäre krass, ne? Okay, bup, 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 bup. Einfach mal so Heinz Ketchup. Ja. Gunther, can you tell more about it? Und das Geode brauchen wir auch noch nicht. Also brauchen wir schon, aber. Jetzt noch nicht. Wie viel Iron Ore? Holy shit. Oh mein Gott. Das sieht hure krass aus. Das und das. Und das und das. Sieben Hartholz. Krasser Scheiß. Wie viel brauche ich für einen Stall? 10.000. Super. Schlafen? Es lässt mich nicht schlafen, oder was? Vielleicht solange das du hier am machen ist. Weiß doch auch nicht. Ich werfe mal noch das quasi da außen rein. So. Und da stehe ich hier auch noch. Einmal Starfruit Jelly. Ui. Ui. Ui, wei. Mal schauen, wie viel das bringt. Sicher so 10.000. Übertreib. Sleep for the night, yes. Combat aufgestiegen. New crafting recipe. Warrior Ring. Ja, Nice. cool. Holy shit. Ach du Scheiße. Starfruit Jelly. 1600! Holy shit! Aber ich hab auch verdammt lange gebraucht, ne? Ja, schon. Aber oh mein Gott. Okay. Krass. Das geht mir fast einen ab. Scheiß auf Melonen, Mann. Scheiß auf Melonen. Ja, aber Starfruits bekomme ich halt nicht. Also das ist eine einmalige Sache gewesen, wo ich die Samen gefunden habe irgendwo oder bekommen habe. Leider. Noch mehr Eisen machen. Es regnet immer noch, wie es aussieht. Oh, und ich habe einen Brief bekommen. Hallo Mami. Oder so. Cool. Guck mal. Das heißt, I'm gathering data on the correlation between soil alkalinity. Immer so Wörter, die ich nicht kenne. And crop fructose levels. Long story short, I need a fresh melon from your farm. If you brought me one, I'd be very grateful. Demetrius. Ja, Okay. da ist also sogar eine Melone schon fertig. Was ein Zufall. Erstaunlicherweise sind die komisch gewachsen. Die einen wachsen, die anderen nicht. Also so, die sind noch nicht fertig und die anderen schon. Hey, noch mehr Corn. Ja, Alkohol. Aha. Kannst du mir irgendwie den Zusammenhang erklären? Es gibt Korn, das ist ein alkoholisches Getränk, was sehr, sehr stark ist. Ah, okay. Ich kenne nur mit Band Korn. Ungebildeter Hannes. Ah, Moment. Die Melone habe ich ja wollen zu Jelly verarbeiten. Genau. Also eine brauche ich noch, aber der Rest. Ja. Gut. Ich finde es hure geil, wenn es regnet. Ich liebe das. Also im Spiel. In echt weniger. Es hat wieder aufgehört übrigens. Hier, bei mir auch. Boah! Ich hab gerade aus dem Fenster geguckt und mir sind erstmal die Pupillen total geschmolzen, weil die Sonne gerade voll mega reinscheint. Oh Mann, was? Aber so, pff, Ja, so, ah! Sonnenlicht! Nein, tu es nicht. Boah. So, wir holen uns jetzt so das Teil. It's locked. Was? Oh Mann. Legt ihr dem die vor die Tür einfach. Nein, ich muss ja da rein, weil ich das Ding wegkaufe. Ach so. So eine Schiene. Einfach mal ein bisschen im Kreis laufen. Geht schon gut. Können wir noch fischen. Haben wir ja so wenig gemacht. Oh. Hä? Wow! Okay, Ich das dachte, ist ein. jetzt erscheint ein Pokémon so. Hit. Hit me more, baby. Dun, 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 dun. Oh. Jetzt ist. Alter. Das Ey. ist ja ein. Alter, der Fisch! Der Fisch! Okay, es ist 9, jetzt kann ich. Der Fisch! Er ist hure gemein Richtig gewesen. arschig. Ja, das Fisch in dem Spiel ist hure streng. So, Demetrius, einmal Melone für dich. Ist der auf dem Post? This is perfect. It's just what I need for my research. It's going to be hard not to eat it. Thanks a bunch. Bitte, bitte. Magst du mich jetzt? Ja, ein bisschen. We're insulated from the rest of the world here in Stardew Valley. Maybe that's a good thing. Hast du noch mehr zu sagen? Wir hören dir zu, Junge. Irgendwie sagt er immer das Gleiche, okay. So, du baust mir jetzt ein Farm Building. Und zwar ein Coop. Yes. Yeah. Wo ane ist die Frage. Ja, jetzt die Frage, wo baut man das hin, ne? Ja. Ja, so direkt neben der Farm sieht es schon blöd aus. Ja, verbau dir den Eingang, ist richtig. Ja, was du da oder alles. Ha. Ja, ich will. Ja, das ist hure doof. Wo ane damit? Kannst du das auch quer bauen? Ich glaube nicht. Ups, jetzt bin ich raus. Zuerst mal mit ich schauen, wie wirklich. Ich glaube, es ist wirklich so. Crop Research, what the fuck? Aha. 550 Gold, danke schön. Raising Animals. Build a coop, yes. Ja, müssen wir das eh bauen. So, Okay, dann würde ich sagen. Wohin? Also vor der Tür ist tatsächlich schlecht. Ja, da hast du die ganzen. Wir haben aber hintenrum, also mehr in den Wald hinein, haben wir ja Platz geschaffen. Da können wir einen eigenen Abteil nochmal hinbauen. Nee, ich meine jetzt, genau. Da ist schon unten. So nochmal einen einzelnen Abteil hinbauen, weißt du, und tust dann mit Wegen verbinden. Ja, eigentlich könnte ich vielleicht so da so Felder machen und nachher da unten so einen Weg da runterziehen und dann da so. Und den Weg dann machst du ja noch die Mauer so dahin und dann daneben der Mauer kommt dann noch ein Weg nach unten. Und zwar geht der Weg am besten da runter. Das heißt, das kommt irgendwie so da. Da sieht doch gar nicht schlecht aus. Ja. Vielleicht noch so gleich hoch wie das Wasserloch. Mit dem Baumstumpf vereint. Ich würde sagen, da ist gut. Ja, hau raus. Puck. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Das ist Was dauert interessant jetzt? gewesen. 5 Okay, I'll Tage. start working on your new coop first thing tomorrow. Okay. Ja, da könnte ich noch Windows posten und Dancing Grass, Stump Sheet, Houseplant, ein Kalender für 2000. Ja, das finde ich so krass. Der Kalender kostet einfach mehr als doppelt so viel wie der TV. Ja, Fernseher hast du ja schon, also von daher. Stepping Stone Path. Hä, Stone Floor. Stone Wood Floor. Iron Lamp Post. Das ist alles so cool, aber ich behalte mein Geld lieber noch nicht. Mal schauen, du sollst doch theoretisch. Aha. Du kannst nicht anders bauen, während du etwas baust. Okay, gut zu wissen. Dann gehen wir jetzt noch zum Schmied. Ja, Schmied. Zum Ja, Herrn Alter, Schmied. sag- Oh, das wird so cool. Dann können wir endlich Tiere dort reinstopfen. Hä? Ja, so mit dem Pömpel so. Oh, geil. Ah, da eine Quest für mich. Help wanted. I'm looking for someone to bring me 30 copper ores for inspection. Clint. Okay, sollte mer ha. Kann man gelogen. Wieso nicht Iron Ore? Das hätte ich schon dabei. But I Copper Ore. Natürlich. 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 So, meine Aufnahme ist schon wieder hängen geblieben. Das ist ganz toll. Hoffentlich löst sich das noch von selber. Ich hoffe es mal, sonst mache ich jetzt nicht gerade was dagegen. Nein, da so. Copper Ore. Ja, So. nicht bis genug. Und? Hat sich schon gelöst? Nö. Schade. Wäre jetzt schön gewesen. Warte mal. Danke. Bitte. Oh, deine Bibliothek sieht aber toll aus. Es wäre eine Schande, wenn ihr etwas passieren würde. So, Clint Eastwood. Haha, that joke. I'm the master of jokes. Ah ja, etwas. Jokies. Jokey. Gott, das Wetter. Ich möchte dir kein Eisen schenken. Hallo. I'm going to go inside. I just wanted a quiet moment. Ja, okay. Wir gehen auch rein. Weil wir haben was zum Donaten. Artefakt. Ein Prismarin. Nice. Ach, das Artefakt hast du schon abgegeben? Ja, ich glaub's. Wir haben nochmal die gleiche Rolle bekommen von dem her. Oh, hallo. I'm here to collect Clint's business tax. Okay. Das ist immer das Gleiche. Das ist auch schön. Ich habe für dich Copper Ore. Okay. Du hast doch Kupfererz Welle. Was hättest denn du? Egal, mal schauen. Punkt. Ja, wow, Lehm. Dankeschön. Na, Und das sieht wertvoll aus. ein Thunder Egg. Was? Thunder Egg! Moment mal. Gathering. I'm looking for 30 copper ores for inspection. Clint. Ich habe da 30 Kupfererz. Was willst denn du? Muss ich die jetzt extra noch sammeln, oder was? Ja. Aha. Ja, okay. Let's go to the mine. Das ist ja übelst behindert. Alter, die Blitz. Schockierend. Ja, vor allem, es hat getönt, als wäre irgendwas kaputt gegangen. Als wäre irgendein Baum gefällt worden. Das macht mir schon ein bisschen Angst. Schon ein bisschen Angst, ja. Etwas. Ja, schon ein bisschen Angst, ja. Okay. Mine, ich komme. Yeah. Keine Ahnung, auf welcher Stufe hat es einen Haufen? Sag mal 10. Gerade wo du in die Mine reingegangen ist, ist auf meiner Playlist das Geisterhaus von Super Mario World erschienen. What the fuck? Ja, jetzt habe ich schon ein richtig gutes Feeling. I've got a feeling. Oh mein Gott, es ist grün. Ja, es ist grün. Und da kommen jetzt so Diktas raus aus dem Boden. Kann ich euch mit einem Schlag killen oder so? Oder ist das nicht so? Die Fast. sind giftig. Oh. Du stirbst. Nein. So ein Bam. scheiß Viech, ich hasse die. Da. Es war mal ein Viech. Es war nicht mehr gesehen. Und das Ding hat Fleisch Schau abgegeben. da, so das Etwas. Tick da. Und es gibt mir eine Geode, super. So, wie kommen wir jetzt da wieder ein bisschen tiefer? Damit ich kann Kupfer sammeln. Come on, do it. Do it. Da so. Gut. Oh, Kupfer. Zuerst einmal mich gegen die Übermacht der Schleimis wehren. So. In welcher Ebene bist du jetzt? Yeah, ich habe schon zwei gesammelt. Ich bin jetzt auf 12. Ach so. Ich liebe das Ding. Vergewaltigt mit dem Dagger. Ja, echt. Autsch. Gut. Jetzt da hinten noch mehr Kupfer oder so. Irgendwie nicht so. Oh, viel Kupfer. Geil. Vielleicht schaffen wir es noch heute. Oh, und dann Stecker runter. Ist auch sehr gut. So, 4 Kupfer. 3 Kupfer noch. Und noch mehr Diktas. Die überhaupt nicht nervig sind oder so. Da jetzt kommt noch ein Amethyst. Das ist echt schlimm. Ja, echt. Ah, mein Inventory ist voll. Was brauche ich nicht? Clay. Bow. Oh. Weißt du, kaum komme ich runter. Schon jetzt da so Zeug, wo man ins Gesicht fliegt. Oh, guck mal, da kannst du auch Konfitüre mitmachen. Mit was? Mit dem Fass, das du gerade kaputt gemacht hast. Aha. Alter. Hör mal auf. Nö. Eine Gasmaske wäre jetzt schön, wa? Ja, also es ist ja kein Gas in dem Sinn, sondern nur quasi das Anzeichen, dass die scheiß Viecher kommen. Ach so. Das wäre irgendein Giftgas, was die streuen würden. Oh Gott. Die sind Ach, wie so nervig nervig. das einfach ist. Ja, aber echt. Je, Kohle. Kohle, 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 Kohle. Ich meine. Kohle, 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 What Kohle, the Kohle, fuck? Kohle. Moment mal. Ich bin da gsi und hab mein Special gemacht. Hast ihn Und getötet. das Viech hat Schaden bekommen, ich weiß nicht wieso. What the fuck? What Also, strange. Es wäre ein Schlauch ganz cool, was du einfach da reinsteckst und das einmal da rausschießt. Das wäre schon lustig. Irgendwie. Das ist tot. So, gehen wir halt nochmal eins tiefer. We need to go deeper. Wie viel brauchen wir denn noch? Nochmal 15. Einer, zack, nochmal. Yay! Ein Lift. Kein Kupfer. Auch kein Kupfer. Ja, dann gehen wir halt nochmal eins weiter runter. Ich habe keine Zeit, mich mit so Scheissdreck rumzuschlagen. Ja, ist es so. Ja, das würd mich auch mega abnerven, ohne Witz. Wenn mich so ein scheiß Teil anfliegen würde. Mich nervt das jetzt in der Sommerzeit auch schon wieder daheim. Ja. Weißt du, es sind mehr Fliegen als Personen im Raum. Jetzt verpuppt sich das Viech wieder. Stirb. Stirb. Gut. Haben wir das auch geklärt. Ich glaube, jetzt sollte ich langsam genug Kupfer haben. Hoffe ich mal. Noch 4. Ja gut. Gehen wir halt nochmal eins runter. Oh oh. Das sieht aus, als hätte es da nicht wirklich viel Kupfer. Und weh. Dafür jetzt riesige Schleims. Hm. Ja, gegen die könntest du mal antreten. Die droppen bestimmt richtig tolle Sachen. Ich glaube Ach du nicht. Scheiße. Los, töte ihn. Die droppen nur Slime. Ja, ich wollte gerade sagen, der droppt noch kleinere Slimes wie bei Minecraft, das große Ding. Ja, zum Glück nicht. Das ist so ein großer Schleim, droppt acht kleine Schleims und du bist einfach instant tot. Ja. Und dann heißt es: Lauf, Junge, lauf. Ey, irgendwo sitzt da vielleicht wieder mal so eine scheiß Stecke. Ach ja. Bitte, bevor ich muss geschlafen. LOL, was? Was? Wie geil ist das denn? Was? Liebe! Liebe! Oh. Und jetzt? Hä? Ich weiß nicht. Ich glaube, die haben gerade ein Schäferstündchen gehalten und dann auf da, der Stalk, der Typ. Ich glaube auch. Vor allem, du kannst ja irgendwann Slimes halten. In so einem Slime-Käfig. Prison. Egal. Ja. So. Gathering, talk to Clint. Ja, fick dich. Mann. Habe ich noch Zeit für das, Mann? Ja. Ja gut, dann gehen wir jetzt mal hey, hä? Let's go home. Ja. Ah, stimmt, das Schiff wird immer noch. Alter, ist ja am Dauerregnen, ist ja unfassbar. Ja, echt? Ja, zum Glück schifft es halt einfach einen Tag lang. Ja. Wehe, es schifft morgen und die Bitch fängt nicht an zu arbeiten an meiner Scheune. Ja, das wäre echt negativ. Ja, ich weiß, es ist late gettet. Ich bin ja schon auf dem Highway. Fliege, geh weg. Jetzt fängt es schon an. Da. Oh, schön hell und warm. Schlieb. So, und jetzt lasst das Geld regnen. Oder auch nicht. Nein, wir haben nichts verkauft. Oh. Aber jetzt da so. Ah, Inventory voll, das kann nicht funktionieren. Leer doch mal dein blödes Inventar, ey, ohne Witz. Ja, ich mache ja die ganze Zeit, aber es ist halt nicht so groß. Thunder Egg. According to legend, angry spirits would throw these stones at one another. Ich weiß nicht, was ich damit soll machen, aber ich lasse jetzt mal da rein. Ja. Das kommt auch da rein. Dann das kommt da rein. Das und das kommt auch da rein. Ups. Dann da, das kommt da rein, das kommt da rein, das kommt da rein, das kommt da rein. Ordner. Gut. Das kommt auch noch da rein. Ordner. Gut. Ja, dann gehen wir doch mal zum Clint. He. Nein, zuerst Güsse. Güsse ist wichtig. Ja, ich wollte gerade Oh, sagen. hey! Oh, hey. Wow. Ah, cool. Die hat in der Zeit. That's Speed. Ja. Wow! Be patient, I still have a lot of work to do. Ja, das sehe ich. Das musst du mir nicht sagen. Ein Nagel, noch ein Nagel. Oh, jetzt geht's ab. Ja, oh, holy shit, krass. So. Gießen, gießen, gießen. Da wächst dieses ganze Geld, das müssen wir pflegen. Ist ja so.